Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland? Heute da regnet es im Schlummerland und der Flick merkt, dass er ein bisschen traurig ist. Zum Glück weiss er, dass auch das Gefühl zu seinem Leben dazugehört und dass es gerade so wichtig ist, wie es fröhlich sein. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie es nur geht, und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da im schönsten Land, das es gibt, im Schlummerland. Im Schlummerland ist alles so gemacht und gewachsen, dass seine Bewohnerinnen und Bewohner immer das überkommen, was sie brauchen. Von nichtem hat es zu viel oder zu wenig. Im Schlummerland ist die Natur in allem und sie kümmert sich darum, dass alles im Gleichgewicht ist, dass der Tag gleich lang dauert wie die Nacht. Im Schlummerland scheint viel die Sonne und viele Tiere und auch die Muns im Schlummerland geniessen es, wenn die warmen Strahlen ihres Fell streicheln. Muns, das sind kleine, zottlige Wesen mit farbigen Haaren am ganzen Körper, auch unten an den Füßen und an der Innenseite der Hände. In ihrem Gesicht sind die Haare ein bisschen kürzer, so dass man ihre grossen Knopfaugen mit den vielen Lachfältchen sieht. In der Mitte von ihrem freundlichen, runden Gesicht sitzt ein knolliges Näsli. Es gibt aber auch Tage im Schlummerland, da regnet es. Und zwar vom Morgen bis am Abend. Der Himmel ist dann ein Gemisch aus Grau und Weiss und zwischen den Gebüschen und den Bäumen im Schlummerland hängen Nebelschwaden. An dem einen Ort sind sie dick wie Watte, an den anderen dünn wie Rauch, der von einem verlöschten Feuer ausgeht. An diesen Tagen haben die Wälder im Schlummerland ganz eine eigene Magie. Sie wirken dann plötzlich nicht mehr grün, sondern werden durch den Nebel so gräulich, dass sie fast mit dem Himmel verschmelzen. Der Regen prasselt auf die grossen Blätter der Pflanzen im Schlummerland und wäscht alles ab, was sich darauf angesammelt hat. Blütenstaub zum Beispiel oder kleine Sämli von anderen Pflanzen. Die Sämli tropfen dann eingeschlossen im Regentropfen von den Blättern auf den Boden. Dort versickert das Wasser in der weichen Erde, während das Sämli darauf liegen bleibt und nach einer Weile aufgeht, Wurzeln schlägt und zu einer neuen, wilden Pflanze heranwächst. Die Wesen im Schlummerland lieben den Regen, genau gleich wie die Sonne. Manchmal versammeln sie sich unter einem regnenden Himmel und machen Musik und tanzen miteinander. Die Regentropfen fallen auch aufs Dach vom Flicks im runden Pflanzenzimmer, das auf dem sandigen Ufer von einem grossen See steht. Auf der Oberfläche vom See tanzen die Regentropfen, grosse und kleine, leichte und schwere. Alle kommen zusammen im See, wo unter einem grauen Himmel dunkelblau schimmert. Der Flick ist ein junger Muns und wohnt auch im Schlummerland. Er liegt in seiner Zimmerkugel, wohlig eingekuschelt und geschützt vom Regen.
Schön dicht sind die Pflanzenfasern, das Moos und die Blätter von seiner Zimmerdecke miteinander verwoben. So, dass es in seinem runden Zimmer ganz trocken bleibt. Der Flick liegt auf dem Rücken und unter seinem Kopf, seinen Schultern, seinem Rücken und seinen Beinen hat es Küsse aus feinem Stoff, wo weich und wattig ausgestopft sind. Weil es heute draussen so grau ist, hat der Flick die Küsse ganz farbig gezaubert, mit wilden Mustern drauf. Ein Küsse ist in Regenbogenfarbe gestreifelt und eins ist in ganz verschiedenen Blautönen, die wie Wasserfarbe ineinander hineinlaufen. Der Flick kann nämlich wie fast alle Muns im Schlummerland zaubern. Dafür legt er dann einfach seinen Finger auf die Mulde von seinem Bauchnabel und klöpfelt 3-mal. Gleichzeitig denkt er an das, was er gerne zaubern würde. Ganz, ganz fest denkt er daran. Und an nichts anderes. Es gibt Tage, da spaziert der Flick im Schlummerland umeinander, auch wenn es regnet. Das Fell der Muns ist nämlich so gemacht, dass es nicht nass und schwer wird, wenn Wasser dran kommt. Aber heute ist der Flick ganz faul. Und nicht nur faul ist er, sondern auch ein bisschen traurig. Der Flick spürt etwas in seinem Bauch, wo sich anfühlt, wie wenn er zu viel gegessen hat. Und auch in seiner Brust liegt etwas, wo sich so ein bisschen schwer anfühlt. In seinem Kopf schwirren heute keine Ideen für Wege, die er noch laufen möchte, oder Abenteuer, die er noch unternehmen möchte. Sein Kopf ist heute abdunkelt und ein bisschen neblig, wie das Wetter von aussen. Draussen über dem See zieht ein weisser Vogel seine Kreise. Er segelt über die dunkle Wasseroberfläche und steigt dann wieder auf in den Himmel. Dann landet er auf einem Stück Holz, wo die Wellen ans Ufer vom See gespült haben. Dort drauf sitzt er ganz vorsichtig ab und Tröpfchen zeichnet verwackelte Bahnen in sein weisses Federkleid. Der Flick schaut aus seinem Pflanzenzimmer und sieht den Vogel, wie er dort am Ufer vom See sitzt und in die regnerische Landschaft rausschaut. Vielleicht geht es ihm ja genau gleich wie mir, denkt der Flick. Vielleicht geht es sowieso ganz vielen anderen Tieren und Muns in dem Augenblick gleich. Und sie liegen auch daheim und schauen in den Regen raus. Vielleicht mit dem genau gleich schweren Gefühl wie er. Auch die Muns sind nämlich nicht immer nur fröhlich. Niemand im Schlummerland ist das. Genau wie es die Blumen, die Wiesen, die Wälder brauchen, dass es ab und zu regnet. Genau so brauchen der Flick und die anderen Muns Tage, wo sie traurig sind. Tage, wo sie dürfen traurig sein und das Gefühl nicht wegdrücken, sondern da sein lassen. Die Freude bei den Muns ist nämlich ein bisschen so wie die Krone von einem Baum, der sich in den Himmel aufstreckt. Und die Traurigkeit ist wie die Wurzeln von dem Baum. Beide Teile braucht der Baum zum Wachsen. Je grösser die Freude ist, je höher der Baum, desto tiefer gehen auch seine Wurzeln. Je grösser die Traurigkeit am einen Tag ist, desto mehr spürt der Flick die Freude am nächsten. Und der Flick weiss, dass nach einem traurigen Tag auch wieder ein fröhlicher kommt. Genau wie die Sonne irgendwann wieder scheint. Auch wenn einem im Moment der Regen so richtig unendlich vorkommt.
Flick, sein Pflanzenzimmer liegt am Ufer vom See im Sand und langsam bildet sich vor dem Flick seinem Haus eine Pfütze im feuchten Boden. Der Flick dreht sich auf die Seite und stützt seinen Kopf mit der Hand auf und schaut raus aus seinem runden Zimmereingang in die Pfütze vor dem Eingang. Ganz langsam füllt sie sich mit immer mehr Wasser. Ganz langsam wird sie immer ein bisschen tiefer und grabt sich weiter in den Sand. Er schaut den Tröpfchen zu, wie sie die Wassergunten hineingehen, eins ums andere. Der Flick schaut in die Pfütze und schnauft ein und aus. Er saugt die frische, feuchte Luft ein. Die Luft, die sauber gemacht wird vom Regen, die jetzt befreit ist von allem Staub und von all diesen kleinen Säckchen, die sonst einmal drin herumfliegen. Die Traurigkeit, die Schwere in seinem Bauch und in seiner Brust spürt er jetzt ganz deutlich und er lässt ihr den Platz, wo sie heute ihn braucht. Er weiss, überall, wo es jetzt schwer ist, spürt er bald wieder eine Leichtigkeit. Überall, wo es jetzt dunkel ist an einem anderen Tag wieder Licht. All diese Gefühle braucht es und all diese Gefühle sind richtig. Der Flick schaut in die grosse Pfütze vor seinem Zimmer und er merkt, wie immer weniger Tröpfchen in die Wasserlachen hineingehen. Bald sind es nur noch einzelne. Mal dort eins, nochmal eins. Und dann lang still. Nochmal eins. Bis der Regen ganz aufhört. Der Flick schaut weiter in die Pfütze und sieht, wie sich die grossen weissgrauen Wolken darin spiegeln. Die Wolken am Himmel werden vom Wind bewegt und über den Himmel geschoben. Und genau gleich werden sie auch in der Spiegelung durch die Pfütze geschoben. Langsam und doch so schnell, dass der Flick in der Pfütze zuschauen kann, wie die Wolken ständig ihre Form verändern. Und dann aus der Pfütze verschwinden und weiterziehen. Eine Wolke nach der anderen taucht im Spiegelbild der Pfütze auf, verändert sich und verschwindet dann wieder. Genau so wie die Wolken durch die Pfütze ziehen, genau so ziehen beim Flick auch die Gedanken durch den Kopf. Auch seine Gedanken kommen und gehen. Gedanken an etwas, was gestern passiert ist. Oder eine Überlegung dazu, was echt morgen sein könnte. Aber genau so wie die Wolken wieder aus der Pfütze verschwinden, so verschwinden auch die Gedanken wieder aus dem Flick im Kopf. Und der Flick schnauft tief in den Bauch ein und aus. Ein
und aus. Seine Augendeckel sind schwer und seine Augen liegen weich in der Augenhöhle in seinem Gesicht. Er macht die Augen zu. Sein Maul ist ganz entspannt und auch sein Kiefer lässt los, so, dass sich seine Zähne nicht mehr berühren. Ein Flick, sein ganzer Körper liegt auf der farbigen Küsse. Sein Kopf, seine Brust, sein Rücken, die beiden Arme und Hände, seine Beine liegen weich im polsterten Bett. Seine Oberschenkel und seine Unterschenkel sind schwer und seine Fersen, seine Füße und seine Zehen. Schwer und warm und wohlig liegt der Flick da, eingebettet und zugedeckt, und schnauft ein und aus. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein